Moonwalk. Ich glaube, das wissen die wenigsten über mich, aber ich bin mal ins Tanzen gegangen. 4 Jahre Ballett und 5 Jahre Hip-Hop. Und wisst ihr, was ich da kann? Spaß, ich habe sicher noch ein paar Sachen, aber ich habe absolut keine Confidence mehr zum irgendwie tanzen. I mean, es ist ja schon 6 Jahre her, aber ich bin gestern am Red Bull Dance Your Style gewesen und die Leute haben so krank getanzt. Oh mein Gott! Es hat no joke so gut ausgesehen. Ich habe so einen miesen Crush auf die Leute, die nämlich auch, ihr wisst nicht, ihr wisst nicht. Und darum habe ich jetzt auch wieder Bock bekommen zum Tanzen. Und ich meine richtig tanzen, nicht das TikTok-Dances machen da. Und ich habe gestern Abend im Bett auf Sponti einfach mal eine Dance-Class gebucht. Und für das brauchen wir jetzt ein Outfit. Ich habe gedacht, es wäre cool, so eine Trainerhose und ein Oversized-Shirt, weil es haben die gestern alle angehabt, es hat geil ausgesehen. Zu meiner Zeit hat man noch Leggings und Vans angehabt. Ich glaube, der Zug ist abgefahren. Das Ding ist halt, ich habe vor so 2 Monaten schon mal eine Dance-Class gebucht und es war horrible gewesen, weil es sind wirklich alle so gut gewesen. Und meine Confidence, die da ist, ist nachher da gewesen. Das ist der Grund, warum ich die Nina überredet habe, weil die muss jetzt mitkommen. So kann man eigentlich, oder? Jetzt noch Schuhe. Boom, Alter! Ich sehe doch aus wie ein Stecher. Weißt du, so Four-Step, Running Man. Keine Ahnung, wie das heisst, aber es ist auch irgendetwas. Moonwalk. Ja, gut, wir gehen jetzt einfach. Wünschen mir viel Glück.